Hallo, mein Name ist Christian, ich bin Produktmanager bei Sita. Heute zeige ich euch, wie man den Sita Easy ganz einfach zum effektiven Notentwässerer aufrüstet. Bisher mussten wir den Sita Easy immer erhöht einbauen, um ihn als Notentwässerer einzusetzen. Das müssen wir jetzt nicht mehr. Er kann ganz ohne erhöhten Einbau im Dach an der Attika platziert werden. Dadurch habe ich eine super Zeitersparnis und ich habe von außen an der Attika ein harmonisches Bild, weil Haupt- und Notentwässerung auf der gleichen Höhe rausschauen können aus der Attika. Das Sita Easy Anstauelement, was wir jetzt neu im Programm haben, gibt es einmal für DN50 und DN70 und für DN100. Ich kann das Bauteil flexibel kürzen, je nachdem, wie hoch meine H1-Höhe ist. Zum Einbau baue ich den Sita Easy wie gewohnt nach Montageanleitung ein. Ich nehme den EPDM-Dichtring. Drücke ihn in den Topf, nehme das beiliegende Gleitmittel, trage es auf das Anstauelement auf und kann es ganz einfach im Gully platzieren. Das gleiche Vorgehen ist beim DN100 Gully auch so. Für weitere Informationen zum Sita Easy Anstauelement schaut auf unserer Website www.neuheiten.sita-bauelemente.de vorbei.